So, wir haben jetzt hier das Traugott Simon Green Lemon im Test. Das ist jetzt der siebte Hoden. Das ist für mich ein brandneuer Testopel. Ja, ups. Zutaten Pilzbier, Wasser, gestemals wieder Fett, Hopfenextrakt, Erfrischungsgetränk mit Zitronen, Limetten, Geschmack, Wasser, Zucker, Kohlensäure, Säurungsmittel, Zitronensäure, natürliches Zitronen, Limetten, Aroma, Säurungssäure, Gulator oder keine Ahnung wie das heißt, Natrium, Citrat und so weiter und so weiter. Das Ganze hat 2,5% und kommt, ja, steht nicht auf der Flasche, wo es herkommt. So, riechen wir mal eine Flasche. Ja, riecht schön nach Limone, Limette. So, probieren wir mal, heute mal nicht aus dem Glas. Ja, schön säuerlich, aber nicht zu sauer. Ich würde sagen, eine herbe Säure von der Limone. Ähm, ja, das schmeckt wirklich wie das Becks Green Lemon. Jo, danke für den Testopel.